Ich kann nicht mal starten zum Fliegen. Ja, Ich glaube, ich konnte von Haus aus. jetzt haben wir ein neues Kaminfeuer für ein Video. Aber das haben wir letztes Mal wieder rein, wo ich ein Ding gestartet habe. Ja? Ist schön, gell? Ist schön. Ja. Der andere ist viel sauer, weil er nur raus hat, ja. Ja. Angenehme Wärme. So, bitteschön. Danke. Könnten wir jetzt noch die Sitzpolster von vorne haben? Die Nein, die brauchen wir nicht. Okay. Jetzt hast du gleich mal den Wind im Gesicht. Nein. Das zeigt das Schweinekalt.